Okay, weiter geht's. Und jetzt fahren wir den Racing Sprint Cup. Bei drei Rennen. Und das erste Rennen hat gerade mal zwei Runden. Ja gut, soll mir recht sein. Und der pennt hinter mir. Gibt denn sowas? Hoppala. Ja, das war der Herr Melkov. Oh, da kommt er schon wieder. Herr Carter, rechts rum. Ja, der Benton, der ist wieder Erster. Aber nimmer lang. Der Benton, nicht bremsen. Dass wir da hinkommen. Du, gell? Die Erste. Ja gut, bissel shoppen, gell? Gehört dazu. Shoppen und aufräumen. Und es geht jetzt in die letzte Runde. Ja, und wo sind alle? Alle fort? Scheiße. Wobei schon, Martinez. Ja gut, wenn nix passiert, fahr ich heim. Aber todsicher. Oh. Vorsicht, da kommen se. Benton und Martinez. Zwei wie Pech und Schwefel. Oh. Alter, geh weg. Ja gut, ich hab's. Hat fast ein bissel eng geworden. Okay, Leute, erster Platz heißt 10 Punkte. Der Wasserkanal. Ebenfalls bei zwei Runden. So, seht das? Da sind wir schon mal Erster. Ohne große Probleme. Vorsicht, Waschanlage. Die geht ein bissel abgerissen. Und dann sind wir schon in der letzten Runde. Oh, heute geht's aber schnell. Ich mein, der Cup heißt nicht umsonst Sprint Cup. Pass auf, e Kurv noch. Ja gut, ich hab's. Da vorne is Start und Ziel. Und dann hammer grad noch River Bay 2. Besser gesagt River Bay Circuit 2. Auf der Rennstreck. Ab beenden, ab damit. Ja, da scheppert's. So ganz fröhlich. Wer is das? Der Melkow, oder? Schon, oder? Der gute alte Frankie. So, komm her. Er is aa durch. Na so, komm her, is bleed geworden. Von links und rechts kommen se. Hallo Frankie. Is er fort? Da kommt der Benton. Und Nummer 1. Ja gut, ein Maximum-Sieg. Und dann hammer bestimmt noch ein Event, oder? Basketball, oh Gott. Pass auf. Und dann nehmen wir halt den Starflight. Tutorial, den brauch ich net. Kenn mich aus. Und jetzt muss ich grad in die Körbe werfen, gell? Da gibt's Punkte. Man muss die grad treffen. Scheiße. Knapp daneben. Es gibt natürlich keine Punkte, gell? Pass auf, der Zehner, ganz oben. Nummer 5. Scheiße. Oh, das Mal geht schlecht aus. Zwei Runden und 0 Punkte. Jetzt aber. Vorsicht, Nummer 7. Jawohl. Das waren 7 Ehrenpunkte, gell? Pass auf, vielleicht Nummer 8. Oh, so net. Aber 6. Und dann hammer schon mal 13. Net der Durchgang. Pass auf, achte. Und? Scheiße. War a bissel kurz. Und das heißt für mich, siebter Platz, immerhin.